Ein kleines Vergehen, und schon verläßt du mich, So will ich gleich den Fehler eingestehn, Sag ich lahme, Und schon hinke ich, Es soll mein Wort nie gegen deines stehen. Als Rechtfertigung für unser Scheiden Kannst du verleumden mich nicht halb so sehr, Als ich mich selbst, Und ich will immer meiden Vertrautes schauen, Es gibt kein Kennen mehr. Bleib meinen Wegen fern, Dein Name sei von meiner Zunge ewig streng verbannt, Daß mir unwürdig niemals käme, Beizusagen, daß ich dich je hätt' gekannt. Ich will für immer Feindschaft an mir üben, Denn wen du hast, Den darf ich niemals lieben. Die Selbsterniedrigung des Sprechers geht so weit, Im Verlassenwerden den eigenen Unwert zu erkennen. Der Hass richtet sich nicht gegen den anderen, Sondern gegen sich selbst. Der Hass ist vermutlich global. Die Selbsterniedrigung des Sprechers steht so weit,